Doch willst du mit mir vereint deine Schritte durchs Leben nehmen, so will ich mich gern bequemen, dein zu sein. Auf der Stelle, ich bin dein Geselle. Und mach ich's dir recht, bin ich dein Diener, bin dein Knecht. Und was muss ich dagegen dir erfüllen? Dazu hast du noch eine lange Frist. Nein, nein! Der Teufel ist ein Egoist und tut nicht leicht, um Gottes Willen, was einem anderen nützlich ist. Sprich die Bedingung deutlich aus. Ein solcher Diener bringt Gefahr ins Haus. Ich will mich hier zu deinem Dienst verbinden, auf deinen Wink nicht rasten und nicht ruhen. Wenn wir uns drüben wiederfinden, sollst du mir das Gleiche tun. Das drüben kann mich wenig kümmern. Schlägst du erst diese Welt zu Trümmern, die andere mag danach entstehen. Aus dieser Erde quillen meine Freuden und diese Sonne scheinet meine Leiden. Kann ich mich erst von ihnen scheiden? Verbinde dich. Du wirst in diesen Tagen mit Freuden meine Künste sehen. Ich gebe dir, was noch kein Mensch gesehen. Ach ja? Was kannst du, armer Teufel, denn schon geben? War deines Menschengeist in seinem hohen Streben von deinesgleichen je gefasst? Kannst du mich mit Genuss betrügen? Das sei für mich der letzte Tag. Die Wette biet ab! Und Schlag auf Schlag werd ich zum Augenblicke sagen: Verweile doch, du bist so schön. Dann magst du mich in Fesseln schlagen. Dann will ich gern zugrunde gehen. Dann mag die Totenglocke schallen. Dann bist du deines Dienstes frei. Die Uhr mag stehen, der Zeiger fallen. Es sei die Zeit für mich vorbei. Bedenk es wohl. Wir werden es nicht vergessen. Blöd! Dem Taumel weih ich nicht! Dem schmerzlichsten Genuss, verliebtem Hass, erquickeltem Verdruss! Mein Busen, der vom Wissensdrang geheilt ist, soll künftig keinen Schmerzen sich verschließen! Und was der ganzen Menschheit zugeteilt ist, will ich in meinem Innern selbst genießen! Was bin ich denn? Wenn es nicht möglich ist, der Menschheit Krone zu erringen. Du bist am Ende, was du bist. Setz dir Perücken auf und Millionen Locken. Setz deinen Fuß auf ellenhohe Socken. Du bleibst am Ende, was du bist. Vernunft und Wissenschaft des Menschen allerhöchst. Lass nur in Blend- und Zauberwerken dich von dem Lügengeist bestärken. So hab ich dich schon unbedingt. Und hätte er sich auch nicht dem Teufel übergeben, er müsste doch zugrunde gehen. Thank you.
beim Himmel. Dieses Kind ist schön. So etwas habe ich noch nie gesehen. Der Lippe rot, der Wange Licht. Die Tage der Welt vergesse ich nicht. Wie sie so kurz angebunden war, das ist nun zum Entzücken gar. Schaff mir etwas vom Engelsschatz. Führe mich an ihren Ruheplatz. Schaff mir ein Halstuch von ihrer Brust. Ein Strumpfband meiner Liebeslust. Ich gäb was drum. Wenn ich nur wüsst, wer heute der Herr gewesen ist. Er sah gewiss recht wacker aus und ist aus einem edlen Haus. Das konnte ich ihm an der Stirne lesen. Er wäre auch sonst nicht so keck gewesen. Man schaut doch gleich ganz anders rein. Was hilft euch Schönheit, junges Blut? Das ist ja alles schön und gut. Allein man lässt es auch alles sein. Man lobt euch halb mit Erbarmen. Nach Golde drängt. Am Golde hängt doch alles. Ach, wir Armen. Hat einen großen Magen, hat ganze Länder aufgefressen und doch noch nie sich übergessen. Dingelingeling. So ein verliebter Tor. Verpufft euch Sonne, Mond und alle Sterne zum Zeitvertreib, dem Liebchen in die Luft. Gott verzeih es meinem lieben Mann. Er hat an mir nicht wohlgetan. Geht da stracks in die Welt hinein und lässt mich auf dem Stroh allein. Der hätte ihn doch wahrlich nicht betrüben. Der hätte ihn, weiß Gott, recht herzlich lieben. Oh, es beliebt dem Herrn zu scherzen. Jetzt mache ich mich bei Zeiten fort. Die hielte selbst den Teufel noch beim Wort. Er liebt mich. Ja, mein Kind. Er liebt dich. Verstehst du, was das heißt? Er liebt dich? Wer darf sagen, ich glaube an Gott? Magst Priester oder Weise fragen? Und ihre Antwort scheint nur Spott über den Verrager zu sein. So glaubst du nicht? Wer darf ihn nennen? Und wer bekennen, ich glaube ihn? Wer empfinden und sich unterwinden zu sagen, ich glaube ihn nicht? Es steht ihm an der Stirn geschrieben, dass er nicht mag, eine Seele lieben. Und das frisst mir ins Herz hinein. Dir, Heinrich, muss doch auch so sein. Du hast nun die Antipathie. Was tue ich nicht um deinetwillen? Es wird dir doch hoffentlich nicht schaden. Würde ich sonst, Liebchen, dir es raten? Bester Mann, von Herzen liebe ich dich. Erhabener Geist, du gabst mir alles, worum ich bat. Du hast mir nicht umsonst dein Angesicht dem Feuer zugewendet. Gabst mir die herrliche Natur zum Königreich, Kraft, sie zu fühlen,
zu genießen. Verstehst du, was für neue Lebenskraft mir dieser Wandel in der Öde schafft? Man darf das nicht vor keuschen Ohren nennen, was keusche Herzen nicht entbehren können. Und kurz und gut, ich gönne Ihnen das Vergnügen, gelegentlich sich etwas vorzulügen. Wenn ich ein Vöglein wär, so geht die Gesang. Tagelang, halbe Nächte lang, einmal ist sie munter, meist betrübt. Ein Ausgewalt. Dann wieder ruhig, wie scheint, und immer Verruchter, hebe dich von hin und wende dich durch Schöne rein! Und sie mit mir zugrunde gehen! Bis wieder sieht und wieder glüht! Ja, du tröstest sie, Tor. Nichts Abgeschmackteres finde ich auf der Welt als einen Teufel, der verzweifelt. Sie ist die Erste nicht. Und abscheuliches Untier, wandle ihn, unendlicher Geist, wandle den Wurm wieder in seine Hundsgestalt. Die Erste nicht. Jammer, Jammer. Mir wühlt es Mark und Leben durch, das Elend dieser einzigen. Und du grinsest gelassen über das Schicksal von Tausenden hin. Drangen wir uns dir auf oder du dich? Flatsche mir deine gefräßigen Zähne nicht so entgegen. Mir ekelt's. Wer war's, der sie ins Verderben stürzte? Ich oder du? Mord und Tod einer Welt über dich, Ungeheuer. Führe mich hin, sag ich, und befrei sie. Auf und davon. Dein längst entwohnter Schauer. Der Menschheit ganzer Jammer fasst mich an. Sieh, unter diesen Stufen! Sieh dir die Hölle der Böse mit furchtbaren Grimme macht dein Getöse! Gretchen! Gretchen! Was war das, Freundesstimme? Wo ist der? Ich hab ihn rufen hören. Ich bin frei! Wo ist dein Leben geblieben? Wer brachte mich drum? Folge mir. Es fasst mich kalt beim Schopfe. Da sitzt meine Mutter auf einem Stein und wackelt mit dem Kopfe. Sie winkt nicht, sie nickt nicht. Der Kopf ist ihr schwer. Sie schlief so lange, sie wacht nicht mehr. Sie schlief, damit wir uns freuten. Es waren glückliche Zeiten. Stumm liegt die Welt. Ich lasse dich mit dir im Stich. Dein bin ich, Vater. Rette mich. Ihr Engel, ihr heiligen Scharen, lagert euch umher, mich zu bewahren.